Auf unserer Reise entlang der Panamericana erreichen wir den Norden Argentiniens. Was als ruhige Etappe beginnt, entwickelt sich schnell zum Ernstfall. Korrupte Polizisten wittern ihre Chance. Eine mehr als unangenehme Situation. Wenn wir nur eine Strafe kriegen würden, dann würde das doch viel schneller gehen. Also irgendwie, keine Ahnung. Die waren Bestechungsgeld. Ja. Das zahlen wir sicher nicht. Ja. Kurz darauf führt uns der Weg in die abgelegene Puna-Hochebene. Atemberaubend schön, aber gnadenlos. Die Luft wird dünner, die Symptome der Höhenkrankheit lassen nicht lange auf sich warten. Und dann, auf über 3000 Metern Höhe, geht plötzlich gar nichts mehr. So was will man mitten im Nirgendwo. Es ist wieder eine Reise ans Limit, in jeder Hinsicht. Hola, schön euch in diesem Video an diesem wunderschönen Ort dabei zu haben. Wir haben jetzt die letzten Tage schon hier am Lago Potrerillo verbracht. Da haben wir euch das letzte Mal auch verlassen. Und ja, es fiel sehr leicht. Es war einfach so schön. Ich meine, mit dem See, die Berge rundherum, die haben zwar ein bisschen mehr Schnee bekommen in der Zwischenzeit, aber ja, ihr seht hier hinten, wo wir stehen, mitten in der Natur. Es ist einfach traumhaft. Aber jetzt kommt auch langsam die Zeit, wo wir es schaffen, uns loszulösen. Es soll weitergehen, wir wollen uns die Gegend ein bisschen genauer ansehen. Hier gibt es nämlich auch eine Besonderheit, die wir definitiv ein bisschen näher kennenlernen wollen. Aber wir haben noch ein bisschen Zeit, also wir starten erstmal gemütlich in den Tag. Buenos dias auch noch von mir. Wir merken, dass wir in letzter Zeit auch die Terrasse viel öfters nutzen. Hatten wir in den letzten Monaten überhaupt nicht genutzt. Also es tut auch richtig gut, hier oben zu sein, Kaffee zu trinken oder einen Tee. Denn meinem Magen geht es leider immer noch nicht ganz hundertprozentig nach der Lebensmittelvergiftung. Aber das wird schon. Und hier auf 1400 Meter müssen wir einfach schauen, dass wir uns nicht die Köpfe verbrennen. Denn das ist uns in den letzten Monaten doch ein paar Mal passiert. Man unterschätzt halt. Also es ist zwar frisch, wir sind hier im Pullover, aber die Sonne, die knallt richtig runter. Tschüss, schöner Platz. Oh, es war wirklich richtig schön, die Tage hier zu verbringen. Ich werde es ein bisschen vermissen. Also wir fahren ja jetzt Richtung Mendoza, aber danach geht es auch in eine noch trockenere Region. Ich glaube, das war jetzt wirklich das letzte Mal für eine lange Zeit, dass wir an so einem schönen, großen, tiefen See gestanden haben, mit so einem tiefen Blau. Ja, jetzt kommt ein bisschen was anderes auf uns zu. Richtig schön. Cool. Jetzt kommen wir wirklich los. Ich glaube, man sieht langsam, wo es für uns hingeht. Die Region um Mendoza herum ist sehr bekannt als Weinregion und gerade für uns war von Anfang an klar, dass wir hierher kommen müssen, um auch Weine zu probieren, denn hier ist auch die Sorte Malbec sehr typisch und wir haben schon in Europa immer sehr gerne Malbec getrunken. Also haben wir uns eine
Bodega rausgesucht, wo wir eben ein bisschen schauen können, wie sie da arbeiten, wie ihr Wein produziert wird. Und natürlich gibt es im Anschluss auch eine kleine Degustation. Wir sind ein wenig zu früh hier, aber lieber zu früh als zu spät bei so einem Event. Ja, wir schauen uns jetzt ein bisschen um und erzählen euch mal, wo wir hier gelandet sind. An dieser Stelle möchten wir mit euch über ein Thema sprechen, das praktisch uns alle betrifft. Und das ist Spam. Die meisten von euch kennen es. Werbeanrufe, unerwünschte SMS, ganz zu schweigen von Spam-E-Mails. Ja, und wenn ihr euch fragt, woher die Spammer eure Daten haben, die meisten kaufen sie von Datenbrokern, also quasi Datenhändlern. Sie kennen eure Namen, euer Alter, wo ihr lebt, eure E-Mail-Adresse, die Telefonnummer und was ihr online macht. Und all diese Daten werden in riesigen Listen gesammelt und verkauft. Aber wir haben Rechte und wir können darauf bestehen, dass unsere Daten gelöscht werden. Nur woher sollen wir wissen, in welchen Listen wir auftauchen und wo sollen wir auch die Zeit hernehmen, das zu recherchieren und die Löschung zu fordern? Und da kommt Incogni ins Spiel, denn sie helfen einem bei genau diesem Prozess. Und nur so als Beispiel, kurz nachdem wir unseren Account geöffnet hatten, tauchten wir bereits in fast 50 Listen auf. Wir haben es nämlich schon getestet und es ist so befriedigend zu sehen, wie viele Anfragen Incogni bereits verschickt hat, wie viele Daten schon gelöscht wurden und wie viele Fälle noch in Bearbeitung sind. Endlich schwirren unsere Daten nicht mehr irgendwo herum und werden von dubiosen Unternehmen für ihre Zwecke missbraucht. Alles, was es dazu braucht, ist einen Account zu öffnen, Incogni die Erlaubnis zu geben, für einen diese Listen zu durchforsten und schon arbeitet Incogni an der Löschung der persönlichen Daten. Und selbst wenn sich Broker mal wehren, bleibt Incogni hartnäckig und fordert weiterhin die Löschung der Daten, bis sie weg sind. Wenn ihr euch auch eure Privatsphäre zurückholen wollt, dann klickt gerne auf den Link in der Videobeschreibung oder scannt unseren QR-Code ein. Damit helft ihr nicht nur unserem Kanal, sondern ihr erhält auch mit dem Code CHIRPY 60% Rabatt auf euren Jahresplan. Denn beim Jahresplan bleiben Sie kontinuierlich dran und natürlich gibt es auch eine 30-Tage-Geld-Zurück-Garantie. Wir sind hier übrigens auf dem Weingut Ojo de Agua und der Wein, den dieses Weingut hervorbringt, oder einer davon, ist der Puro. Den haben wir tatsächlich in der Schweiz schon häufiger getrunken. Ich weiß nicht, ob das ist, weil der Inhaber oder der Gründer dieser Bodega oder des Weinguts eigentlich ein Schweizer ist, Dieter Meier. Den Schweizern ist er vielleicht ein Begriff. Er hat auch eine Band Yellow, er hat früher Musik gemacht. Ja, und als wir gesehen haben, dass der eigentlich so nah an unserer Route liegt, lag es ja auf der Hand, dass wir hier vorbeikommen müssen und uns das angucken müssen. Trying to be as sustainable as possible and trying to have a process that is not really intervened. Hier rund um Mendoza befinden wir uns ja in einer Halbwüste, Semi-Desert. Und das heißt, dass sie hier mit Wasser auch ganz anders umgehen müssen. Mal davon abgesehen, dass sie hier ja auch organic, also bio sind und auch vegan. Also es gibt sehr viele Einschränkungen, was sie hier alles in den Boden lassen können, um den Wein zu kultivieren. Aber sie haben auch angefangen, das Wasser nur tropfenweise den Pflanzen zu geben, damit ja, die Weinreben quasi an diesen Stress gewöhnt sind, dass es wenig Wasser gibt, und dann halten sie das ganze Jahr durch so aus. Es ist wahnsinnig interessant, auch so ein bisschen die Technikalien auch von diesem spezifischen Ort dazu zu lernen. Leider haben wir die Weinlese aber auch schon verpasst. Die fand vor einem nicht vor einem Jahr, sondern vor einem Monat etwa statt. Der Sommer war sehr heiß und deswegen waren die Früchte früher reif. Und es war aber schon mal eine sehr gute Ernte.
contact with the skin that contains the natural yeast, fermentation starts spontaneously. Wusstest du, dass Wein in Betoneiern gelagert wird? Nie gehört davon. Ey, also sie versuchen hier ja schon innovativ zu sein und moderne Methoden auch anzuwenden, aber sowas hatte ich echt nicht auf dem Schirm. Das wird benutzt, wenn zum Beispiel sehr intensiver Wein zu viel Struktur hat oder gereifter Wein zu eichig wird, damit der durch diese Poren des unbehandelten Betons Sauerstoff annimmt und feiner wird, sanfter wird. Ich hätte gedacht, der Wein schmeckt danach nach Beton. War eine ziemlich spannende Tour, nicht wahr? Ja, auf jeden Fall. Und jetzt kommt das Beste, das Tasting. Wir werden 3 Rotweine probieren und einen Weißwein. Die sollten alle, glaube ich, aus Nordargentinien kommen. Sind richtig gespannt, wie es schmeckt. These are the 4 labels that we are going to be tasting today. We are going to be tasting our 3 lines that I told you about, so we can kind of see the difference a little bit better. This is not a very structured tasting. I don't like it to feel like a test. You might feel it a little bit acidic in the first sip. That's normal because the harvest was done a little bit early. Perfect at the time because the weather was very similar. And then you just drink until... the hell out of it. Die Degustation war richtig spannend. Man hat richtig gemerkt, wie sie hier schon versuchen, einen anderen Charakter aus dem Wein rauszuholen. Also wir haben ja schon ein paar Malbec zum Beispiel getrunken, aber der Malbec hier schmeckt doch nochmal anders. Und ja, ich finde es irgendwie cool. Wir haben ja in Kanada auch schon mal eine Weintour gemacht und da war es auch eher ein junges Weinunternehmen, wo sie sich in verschiedenen Experimenten auch versucht haben und versucht haben, ein bisschen Innovation in das Thema reinzubringen. Und hier hat sich irgendwie für uns dieses Thema wiedergefunden, dass in Europa der Wein sehr traditionell hergestellt wird und diese Handwerkskunst über hunderte von Jahren schon so aufrechterhalten wird. Und in anderen Teilen der Welt ist man viel offener gegenüber neuen Methoden, wie zum Beispiel hier auch diese, was waren das, so Betoneier? Das ist schon... Ja, man merkt einfach, wie man in anderen Teilen der Welt manchmal Dinge anders macht und es ist deswegen nicht unbedingt schlechter. Wir machen uns jetzt noch einen gemütlichen Abend, denn viel Gescheites wird heute von uns nicht mehr kommen. Ja, wir hatten einen schönen Nachmittag, auch mit den Leuten, die wir zusammen hier die Weindegustation gemacht haben. Es war richtig lustig. Und locker. Und locker. Ja, jetzt spazieren wir noch ein bisschen durch die Rebberge und dann lassen wir den Tag mal ausklingen. Genau.
Gestern war es nochmal richtig schön, aber wir haben auch gemerkt, wie schwer es uns eben manchmal doch fällt, Erlebtes auch festzuhalten und das so zu balancieren. Denn gerade so bei der Degustation haben sich dann auch Gespräche in der Gruppe entwickelt. Und da fällt es uns manchmal schon auch schwer, die Kamera zu nehmen, uns selber da rauszureißen. Aber es ändert ja dann auch die Gruppendynamik. Also auch die anderen Menschen merken dann, dass auf einmal eine Kamera auf sie gerichtet ist. Und das finden wir dann oft so schade. Und ja, gleichzeitig bedeuten die Filme ja auch, dass wir reisen können. Solange wir gute Filme machen, die auch Anklang finden, die ihr auch gerne guckt, solange können wir uns das Reisen erlauben. Und da finden wir es manchmal schwierig, so die richtige Balance zu finden. Ein bisschen was will ich euch aber doch noch erzählen. Wir haben einfach wieder so viel Spannendes erfahren. Da hat man so das Bedürfnis, das zu teilen. Wir haben zum Beispiel auch gelernt, hier hinten, diese Berge, das sind ja bereits die Anden. Und da hinten versteckt sich auch der höchste Berg der Amerikas. Es ist der höchste Berg außerhalb Asiens. Aconcagua heißt er und er ist 6.900 und etwas Meter hoch. Das ist einfach der Wahnsinn. Man sieht ihn von hier nicht, weil er doch zu weit weg ist. Man sieht einen erloschenen Vulkan und ein paar andere hohe Berge. Aber wir haben ihn ganz kurz gesehen, als wir vom Paso Libertador runtergefahren sind auf der argentinischen Seite. Da hat man ihn ganz kurz erhaschen können. Und was Sophia auch erzählt hat, das Wasser hier in dieser Halbwüste, das kommt eigentlich aus den Bergen. Das Interessante ist aber, dass die Kanäle, die damals gebaut wurden, um dieses Wasser hier runterzuleiten, das war jetzt nicht irgendwie durch die Industrie oder durch den Weinbau oder so initiiert, sondern bereits vor den Inkas gab es hier ein Volk und das hat diese Kanäle angelegt. Und die Kanäle werden heute noch genutzt, um die Stadt und die Region mit Wasser aus den Bergen zu versorgen. Das hatten wir gar nicht auf dem Schirm. Also man könnte auch wieder hier in dieser Region so viel lernen, so viel erfahren. All diese Dinge, die so zusammenspielen. Ja, uns zieht es aber trotzdem langsam Richtung Norden weiter. Wir merken, dass der Winter einbricht und wir haben uns da eine richtig coole Route ausgesucht, auf die wir echt Bock haben. Ich glaube, das wird nochmal sehr, sehr schön und darum wollen wir heute weiterfahren. Ich gehe auch langsam zurück zum Van, machen wir den Van fertig und dann geht es weiter Richtung Norden. ¿Estás seguro? Sí, cerca. ¿Tienen familia acá en Argentina? No, estamos viajando de Buenos Aires hasta... ¿Pasaron por Chile? Sí, también. Bien, perfecto. Lo voy a molestar si usted me acompaña en la movilidad. Sí. Noch kurz warten. Ich habe keine Ahnung, was hier los ist. Es zieht sich irgendwie ewig in die Länge. Roberto war jetzt schon zweimal hier und ist wieder gegangen. Auch die Beamten kommen immer wieder und gehen. Sie haben unsere Ausweise genommen, die Versicherung wollten sie sehen, also die Haftpflichtversicherung. Seltsamerweise auch meinen Pass und irgendwie, was Roberto dazwischendurch mal gesagt hat, ich habe es nicht verstanden. Keine Ahnung, ich sehe sie immer nur so gestikulieren und mit den Händen irgendwie und... Also wir haben an der Stelle überholt, wo wir nicht hätten sollen. Das ist so. Aber irgendwie, wenn wir nur eine Strafe kriegen würden, dann würde das doch viel schneller gehen. Also irgendwie, keine Ahnung. Sie waren Geld von uns. Okay. Und zwar nicht für die Bus, sondern für ihr Assado heute Abend. Nein. Doch.
Nein, nicht im Ernst. Doch. Die wollen Bestechungsgeld. Ja. Das zahlen wir sicher nicht. Ja. Wie viel wollen sie dann überhaupt? 40'000. Nein! Nein, das machen wir nicht. Okay. Dann gehe ich kurz mit ihnen nochmal reden und dann schauen wir mal, Ja, ob lustig, wir dass wir irgendwie das- rauskommen. Ja. Okay. Sowas ist uns in den letzten 4 Jahren nicht ein einziges Mal passiert. Wir sind ja in vielen gefährlichen Ländern herumgereist, aber wir wurden nie von einem korrupten Polizisten angehalten und nach Geld gefragt. Also das kann ja nicht sein. Wir haben was Falsches gemacht, ja, da stehe ich auch dazu, da hätte ich auch die Strafe zahlen wollen, aber als wir ihm gesagt haben, wir fahren in die nächste Provinz, meinte er so, ja, nee, das geht nicht, wir müssen das hier in Mendoza bezahlen und wir wissen genau, dass man die Strafen überall über Pago Fácil in ganz Argentinien bezahlen kann. Ja, aber er meinte so, nee, das geht nicht und fing an, Alternativen zu suchen und ja, am Ende des Tages wollte er einfach 40.000 Pesos für ihren Grillabend in der Polizeistation. Wieso? Was soll das? Also das kann doch nicht möglich sein. Ich weiß gar nicht, was ich noch dazu sagen soll, denn meiner Meinung nach wirft das ein richtig schlechtes Licht auf die Polizei und ja, auf das Land, obwohl die Menschen in Argentinien und die Polizei bis jetzt immer so korrekt und so freundlich waren. Also ja, schade. 2 einzelne Personen können so ein Bild hinterlassen. Egal, wir fahren jetzt weiter und versuchen das irgendwie zu vergessen. Guten Morgen und kurzer Realitätscheck. Hier hinter der Shell-Tankstelle haben wir übernachtet. Nebenan ist noch ein Reifenservice, der 24 Stunden lang offen hat. Aber es war eigentlich ja, eine ziemlich ruhige Nacht. Wir waren auch ziemlich fertig nach dem gestrigen Tag, wo wir so viel gefahren sind. Aber heute geht es auch gleich wieder weiter. Wir haben noch ein paar Stunden vor uns und dann stechen wir auch schon in die Berge rein. Wir haben uns auch noch mal Gedanken gemacht über die Situation gestern mit der Polizei, haben darüber gesprochen und wir kommen immer wieder zu der Frage, was hätten wir anders machen sollen oder wie hätten wir es anders machen sollen. Vor der Reise haben wir uns ja schon auch Gedanken dazu gemacht gehabt und gesagt, dass wir uns niemals dazu bringen lassen, Bestechungsgeld zu zahlen. Das war für uns eh klar. Wir wollten, wenn dann auf Zeit spielen oder ahnungslos spielen und uns irgendwie so aus der Situation rauswinden. Aber gestern, ja, ich weiß nicht, in der Situation lässt man sich dann eben doch verunsichern. Wir hatten auch gar nicht damit gerechnet, wir waren einfach gar nicht darauf eingestellt. Roberto hat es gesagt, in den 4 Jahren, die wir reisen, ist uns das nie passiert. Hier hatten wir gar nicht damit gerechnet. Gerade Argentinien, Chile hatten wir uns ja immer sehr sicher gefühlt und wir hatten auch nie Probleme mit der Polizei oder so. Ja, keine Ahnung. Also ich finde auch, man sollte nicht zu viel ins was hätte, wäre, können reinrutschen. Es bringt ja eh nichts. Also die Situation ist vorbei. Haben wir wenigstens so eine Situation auch von unserer Liste. Sagt man ja, das erlebt man auch einmal auf der Panamericana. Mittlerweile ist es hier richtig warm. Die Sonne knallt so richtig durch die Windschutzscheibe. Es ist echt ganz schön fies. Ich bin mir Hitze gar nicht mehr gewöhnt,
Wann war es das letzte Mal so warm? Keine Ahnung. Weiß es nicht mehr. Ziemlich lange her auf jeden Fall. Ja, das denke ich mir. Aber es macht ja irgendwie auch Sinn. Wir fahren hier ja durch quasi eine Wüste. Unser Ziel ist aber immer noch ein Stück weit entfernt. Wir wollen hinter die Berge, die man hier sieht. Wir wollen nämlich in die Puna-Ebene, die ja, ist auf etwa 3000 Meter Höhe, obwohl, nein, die geht eigentlich bis auf über 4500 Meter Höhe. Also die ist schon echt richtig hoch. Wir müssen noch einiges an Höhenmetern zurücklegen. Wir sind nämlich jetzt gerade auf 1100 etwa, oder? Ja. Das heißt, wir haben noch einiges vor uns, wollen aber auch darauf achten, dass wir nicht zu schnell in die Höhe kommen, denn Höhenkrankheit könnte auf jeden Fall ein Thema werden. Da müssen wir darauf achten, dass wir uns da langsam an die Höhe gewöhnen. Von dem her, ja, Step by Step, und ein paar Kilometer sind es auch noch. Das wird jetzt wahrscheinlich die letzte Tankstelle für viele Kilometer sein für uns. Ab hier geht es in die Puno-Ebene rein und wir haben keine zuverlässigen Informationen, was Tankstellen angeht, für die nächsten gut 700 Kilometer. Also füllen wir hier nochmal den Tank richtig auf und wir haben noch einen Zusatzkanister, den wir auch füllen werden, damit wir auch wirklich diese gut 700 Kilometer notfalls hinkriegen. Tanken ist erledigt, jetzt füllen wir noch unser Wasser. Das können wir hier auch direkt an der Tankstelle machen, einfach einen Schlauch anschließen. Durch den Filter natürlich wie immer. Und dann haben wir, glaube ich, alles, weil einkaufen waren wir schon. Ja, ich glaube, dann sind wir aufgestockt. Das hat sich mal wieder ewig gezogen. Der Wasserdruck war nicht der stärkste, aber der Tank ist endlich voll. Getankt hatten wir ja auch schon Diesel und ja, Einkäufe sind erledigt. Also wir sind jetzt eigentlich komplett ausgerüstet, um mal wieder richtig remote zu sein, aus der Zivilisation rauszufahren. Ich freue mich schon riesig. Jetzt fahren wir noch eine halbe Stunde etwa. Eigentlich eben schon in Richtung keine Zivilisation und dann sind wir auch schon an unserem ersten schönen Schlafplatz. Guten Morgen aus der Puna-Ebene, genauer gesagt von der Laguna Blanca. Und ist das nicht ein Traum hier? Die Landschaft ist doch wieder so wunderschön. Sie ist karg und trocken, aber auch irgendwie magisch. Also als wir aufgestanden sind und draußen gesehen haben, wie die Vicuñas da in dieser Lagune grasen, das ist einfach, da geht einem das Herz auf. Auch die Anfahrt hierher war einfach schon wunderschön. Wir haben uns da durch diese Berge hochgeschlängelt, an Flüssen entlang, an Sanddünen entlang. Da war einfach eine große Sanddüne mittendrin. Das war ja sehr besonders. Ja, man merkt einfach, dass man hier in eine andere Welt kommt. Wir sind hier auch auf 3200 Metern über Meer. Also das ist schon beträchtlich. Wir haben auch ein bisschen Kopfweh. Ist ein bisschen besser als gestern, aber wir merken es schon noch.
mir frieren nicht nur die Hände hier draußen ein, sondern auch im Van war es leider die Nacht ziemlich kalt. Wir hatten 6 Grad. Wir haben ja eine Heizung, aber anscheinend hat die irgendwie ein Problem. Wir erhalten eine Fehlermeldung und konnten sie deswegen auch in der Nacht nicht laufen lassen. Wir hatten sie eigentlich programmiert, aber nach ein paar Fehlstarts haben wir dann aufgegeben. Wir wissen nicht, was das Problem ist. Also die Höhe kann es ja eigentlich nicht sein. Wir hatten die Heizung auch schon auf über 4000 Metern in Mexiko laufen und da ging das ohne Probleme. Ja, keine Ahnung. Wir müssen uns das jetzt angucken, weil wir fahren noch weiter in die Höhe, weiter in die Kälte und da bräuchten wir unsere Heizung ja eigentlich schon. Du müsstest kurz reingehen und die Heizung laufen lassen, dann sehe ich, ob sie pumpt oder nicht, was da rauskommt. Ja, ist gut. Ich stelle auch, hä? Ja. Also ich sehe keinen Rauch. Siehst du welche? Also wenn kein Rauch rauskommt, spricht doch dafür, dass kein Diesel ankommt, oder? Ja, sollte so sein. Kann es sein, dass der Diesel eingefroren ist, weil der so schlecht ist hier? Ja, es Ich hat kann ja mir das nicht gefroren. vorstellen, es war ja nicht so kalt. Ja, aber es war alles gefroren heute früh. Weiß nicht. Nicht im Ernst, oder? Das spricht für schlechten Diesel? Könnte sein, ja. So was will man mitten im Nirgendwo. Machen hier mal auf, dass die Sonne den Motorblock aufwärmen kann. Und dann schauen wir mal weiter. Scheiße. Ich habe echt keinen Bock mehr. Irgendwie ist zurzeit wirklich der Wurm drin. Seit ein paar Wochen ist gefühlt immer irgendwas. Klar, wir bereisen wunderschöne Gegenden und haben tolle Erlebnisse, aber dazwischen sind wir immer wieder krank. Es geht immer wieder was kaputt. Der Werkstattmarathon in Santiago war auch nicht geil und irgendwie, ja, man wird irgendwann müde. Ja, du, Ja, wir warten jetzt mal, wir schauen mal, dass es wärmer wird und dann, und dann probieren wir es mal. Ja, und sonst sagen dir eben, wenn wir noch irgendetwas holen oder so. Ja. Suchen. Wir haben hier noch was von Liquimolib mit dabei. Es soll eigentlich verhindern, dass sich Flocken im Diesel bilden. Wir dachten, es ist nicht so kalt, dass wir das schon reinkippen müssen. Wir dachten erst so bei -10, -20. Wir hatten, glaube ich, was war's heute Nacht? -2, -3. Ja, muss wohl gewesen sein. Und ja, wir kippen das jetzt mal rein. Sollte man eigentlich mit halbleerem Tank machen, aber schaden kann es auf jeden Fall nicht. Ja. Mal hoffen, ob das was hilft. Ja. Wir warten, dass sich vorne alles aufwärmt an der Sonne und nutzen die Zeit wenigstens, um was zu trinken, zu essen. Wir haben heute noch nichts gegessen, nichts getrunken. Gerade bei der Höhe wollen wir schon besonders drauf achten. Wir haben soeben mit Tino und Flavia zusammen telefoniert. Die sind ja zum Glück nicht allzu weit weg von da, wo wir uns jetzt befinden. Sie sind zusammen mit Tobi und Lena unterwegs und wir wollten ja in den nächsten Tagen die Puna-Ebene zusammen befahren. Genau aus solchen Sachen, dass man nicht alleine ist, falls was passiert. Und trotzdem, es ist keine geile Situation, hier einfach oben stecken zu bleiben auf 3000 Metern. Es ist einfach gar nichts hier. Also hier ist ja wirklich gar nichts. Man sollte ja meinen, dass man mit der Zeit irgendwie abgebrühter ist, dass man nach so langer Zeit beim Reisen schon so viel erlebt hat, dass einem solche Sachen auch kalt lassen und ja, mal schauen, also diese Mentalität irgendwie aufkommt, aber irgendwie haben wir das Gefühl, dass in den letzten paar Wochen sehr viel schief gelaufen ist, auch vieles, was wir nicht aufgenommen haben und irgendwie merken wir, dass wir halt auch ein bisschen müde sind.
all diese Herausforderungen, jeder Tag ist eine neue Herausforderung. Es ist ja wunderschön, aber trotzdem, also keine Ahnung. Es ist zurzeit nicht eine einfache Zeit, die wir durchmachen, sei es physisch, aber auch psychisch. Und ja, ich weiß es nicht. Ich muss da mal kurz weg. Ja, manchmal sind wir einfach besser, jeder für sich für eine Weile. Hier ein bisschen Vicuñas schon. Gerade in letzter Zeit, wo wir nicht ganz so stressresistent sind, merken wir, dass auch solche Dinge, die womöglich auch eine Lösung haben, also bis jetzt konnten wir ja fast alles lösen, einfach viel mehr zu Unstimmigkeiten auch zwischen uns führen, dass wir viel mehr diskutieren und streiten. Und ja, mittlerweile sind wir so weit, dass wir es wenigstens merken und dann wissen, okay, jetzt gehen wir uns mal für einen Moment aus dem Weg, weil sonst eskaliert es komplett. Ich muss auch sagen, also Roberto ist zwar schon der Emotionalere zwischen uns, er ist der mit dem Temperament, aber ich bin ja auch ein ziemlicher Sturkopf manchmal, muss man sagen. Und wir sind ja 24/7 auf 5 Quadratmeter zusammen. Wir reisen, das hat an sich schon Herausforderungen. Und dann arbeiten wir auch noch zusammen, wo wir eigentlich immer gesagt haben, wir sind so unterschiedliche Menschen, wir sollten niemals zusammenarbeiten. Und genau das machen wir jetzt. Und das ist auch noch eine Arbeit mit Social Media, wo ich finde, das ist schon nochmal intensiver, weil das, was wir euch ja zeigen und wo wir euch hin mitnehmen, ist das, wo uns das Leben hinführt. Also das ist unser persönliches Leben, unser privates Leben teilweise auch. Und dadurch, dass das alles so verschmilzt, hat man vielmehr auch das Gefühl, persönlich unter Druck zu sein. Also man fängt sich natürlich auch über Social Media an, viel mehr zu vergleichen mit anderen, die reisen, mit anderen, die auf Social Media sind. Und auch die Performance sieht man dann nicht mit diesem Abstand von, ja gut, das ist meine Arbeit, mein Leben kann aber trotzdem gut laufen, sondern man misst dann in diesen ganzen Statistiken, in diesen vielen Zahlen, die man immer sieht, misst man die Performance des eigenen Lebens irgendwie ein Stück weit. Wir haben gefühlt nie eine Pause, wir können mit dem Kopf nicht abschalten und das ist eigentlich so, ich meine, das ermöglicht uns das Reisen. Wir sind so glücklich, dass wir uns das damit auch erlauben können. Das ist der Wahnsinn. Hier stehen etwa 20 Vicuñas vor mir und grasen in dieser Lagune. Das ist ein Traum, dass wir das erleben dürfen. Und ja, wir müssen irgendwie wieder einen Weg da rausfinden aus dieser Anspannung, die wir zurzeit haben, damit wir das wieder mehr genießen können. Mittlerweile ist Mittag. Die Sonne knallt schon gut auf den Motor. Probieren wir es nochmal. Daumen drücken. Nach dem ersten erneuten Fehlstart rutschte mir richtig das Herz in die Hose, aber Lassen ein bisschen laufen, hä? Ja. Motor läuft! Wuhu! Jimmy auch. Was für eine Erleichterung, dass Jimmy doch noch angesprungen ist. Er hat uns bis jetzt auch noch nie im Stich gelassen. Also ja, ich bin aber trotzdem richtig erleichtert. Du auch, oder? Ja, also ich meine jetzt gerade seit wir in Argentinien sind. Argentinien ist nicht Jimmys Land. Nee. Da haben wir doch ab und zu mal hat ein bisschen rumgespackt. Und jetzt müssen wir uns auch überlegen, ob wir die Puna-Ebene so wirklich machen wollen. Ja, ob wir das überhaupt befahren wollen oder ob wir
wieder runterfahren, keine Ahnung. Ja, wir müssen auf jeden Fall unseren Freunden auch noch Entwarnung geben, dass die sich keine Sorgen machen. Genau. Ja, und dann glaube ich, beenden wir das Video hier. Wir sind gespannt, wie es weitergeht. Ja, wir hoffen, ihr schaltet nächste Woche wieder ein und dann seht auch ihr, wie es weitergeht. Wir wissen es jetzt noch nicht. Ja, wir müssen uns da nochmal in uns gehen. Aber wir hoffen, ihr seid auf jeden Fall weiterhin mit dabei. Genau, abonniert doch gerne den Kanal, das würde uns auf jeden Fall helfen. Ja. Und dann sehen wir uns nächste Woche, wenn es in die Berge oder ins Tal geht. Hasta luego. Hasta luego. Ja, sie grasen im Gras. Im Gras? Sie grasen im Gras, ja, wo sonst? Was für eine Erleichterung. Raus, das ist Kacke. Ja? Echt? Ja, ich finde auch.